Wer spritzt doch Käki umeinander? Gell? Das geht schon mal los. Oh Gott. Ja, herzlich willkommen und schönen Abend. Ich bin der Vega von Green Games und ich möchte euch ganz herzlich begrüßen zu der Green Games Bau Challenge. Ich begrüße heute den Strike. Hoi! Welcher bist du schon wieder da von denen? Ich bin tot, warte, ich Ah, du bist tot. Weisst du. Also der Agent Smith in dem Fall. Hä? Ja. Ich Ah, begrüße wenn die man den Lonia. Modus sieht. Lonia, du bist von Mass Effect, wie heißt sie schon wieder? Kasumi. Ich weiß. Wow. Kazumi, ja genau, das könnte sein. Der Jetzt Ephesus überall. von der Manobar als Captain Jack Sparrow, Oi. der gerade gestorben ist. Und Wie gesagt, ich bin Deadpool, schon Rocka Deadpool, Grüß Gott. Grüß Gott. Und ich bin, wenn das jetzt wird gehen, SV Niemand interessiert, wer du bist. 1. Ah, jetzt sehe ich es auch. Ah, danke, jetzt sehe ich es auch. Und ich bin Tali von Mass Effect. Okay, also was wir hier machen, wir machen, wie gesagt, Bau-Challenge und die Idee ist, dass wir ein Thema haben am Anfang, ein Überthema, das wird sein Schweiz und die zwei Zweiergrüppli bestehend aus Rocca Antalonia und aus dem Strike und dem Ephesus. Hä? Teamnamen sagen. Ah ja, Team. Was ist es jetzt gewesen? Wir sind Team Team. Team Ready. Nein, Team Ready. Nein. Aus dem, Ah oder ja, was? doch, wir sind Team Ready, ja. Ja, ihr müsst euch Oh, einfach oh, sind wir entscheiden. Team Ready? Ja. Also Team Ready bestehend aus Team Lonia Ready, Ready. und aus dem Rocca kommen das Unterthema zum Thema Schweiz über und Strike und Ephesus Team Timo, glaube ich. Was auch Ja, immer. Also, Timo, einfach Team O. Timo. Nein, nein. Team O ist Was Timo, sind wir sind O. Timo. Team Ja, ich O. sag O. Team Team O, O. okay, besser. Team O. Kommen auch ein anderes Thema zum Thema Schweiz über. Die Idee ist nachher, dass wir in 20 Minuten mit Garry's Mod Sandbox etwas zusammenbasteln, das dem Thema am besten entspricht. Ich werde ein bisschen hin und her fliegen, hin und her switchen. Ich werde jetzt selber nicht mitbauen, aber vielleicht irgendwo ein bisschen zum Unterstützen, wenn es Unterstützung braucht. Was sehr gut möglich ist. Aber sonst eigentlich nicht gross eingreifen. Am Schluss wird der, der sein Thema am besten hat können darstellen, am lustigsten am besten hat können darstellen, der kommt dann. Also jeder hat am Schluss eine Stimme. Wir treffen uns nach 20 Minuten und der, der das Team, das am meisten Stimmen bekommt, hat dann gewonnen. Aber wir werden doch am anderen Team bewerten, oder? Also ihr habt einfach eine Stimme. Und weil wir jetzt halt nur zwei Teams sind, ja, Ja, aber da tue ich doch funktioniert auch das logischerweise nicht am so anderen Team wirklich. schlecht geben. Eigentlich funktioniert das bei zwei Gruppen Also nicht so wirklich. votet jeder für sein eigenes. Ja, Eigentlich genau. schon, ja. Und ich bin. Also eigentlich tue ich Sollte eigentlich man entscheiden, wer das das am gewonnen Schluss hat. lachen. Ja, also, Ein- es entscheidet nur der Vega. Ja. Wir können einfach unseren Kommentar abgeben. Ich würde sagen. Also, Also legen wir los. Thema Schweiz. Ich mache nochmal schnell ein Clean-up. Bitte mal die Türen nicht kaputt machen während dem Basteln, das wäre noch nice. Und Wir jetzt könnt ihr- probieren. Und ja, sonst ist es halt dann ein bisschen schade, wenn man schon sieht, worum es geht. Aber sonst kann ich vielleicht einfach schnell eine Wand reinsetzen, so als Schutz. Wer spritzt da Käki umeinander? Gell? Das geht schon mal los. Oh Gott. das ist Also, normal. entscheide dich für eine Farbe. Gelb, grün, Rot. rot, blau. Was rot? Rot. Wir nehmen rot. Ja. Also, Team Ready geht zu Rot und Team O geht zu. Ja, RIP. Wir heißen Whatever. Team. Ja, Team Ready, genau. Zu blau. Komm, wir gehen zu blau, weil es passt eben relativ. Alles Okay. klar. Also, Also, wieso? hey, killt uns nicht. Gut, Ich hab dann keinen tun wir euch Kontakt noch mehr verschieben im ohne Discord. getroffen. Ich habe meinen Kollegen verschossen. Oh yeah. So, also Teams sind aufgeteilt, Rock und Lonia und Ephesus und Strike. Ich bin jetzt gerade bei euch drin. Ihr Schau, seid der bei kommt Rot. jetzt. Kommt einfach zu uns. Nein, schau, den Aber Grünen sie- Ja, geh mal, los, Nein. hopp. Schlimmeres. Kommt rein. Wo? Wohin? Oh, Wir sind doch rot, Rot, oder? rot, ihr müsst rein. Also reinfliegen, da durch Aha. oder laufen. Ah, aha, oh, jetzt ist die Wand Ich weggegangen. glaube, du kannst mit E kannst sie wieder aufstellen. Oh, wow. So, Wir das sehen ist aber sicher. durch. Ja, das ist normal. Aber ihr seht nicht zur anderen über. Ah! Ah. So. Interessant. Das ist ein einseitiger Spiegel, oder wie sagen wir dem schon wieder? Ein Okay, Geheimnis. also, Ja. euer Thema zum Thema Schweiz ist Zürich HB. Okay, nein, das sage ich jetzt nicht. Ihre What? Idee ist, ihr habt jetzt ein Titel, einen kurzen Moment zum Sind wir jetzt schon Überlegen, das wenn ihr das Zweite? möchtet. Ihr seid das Zweite, ihr Loslegen Nein, ich tun wir meine, dann- sind wir schon das zweite im Discord nur noch. Ja. Ah, Ja. cool. Hey, machen wir den dicken Engel. Also, und Fette Frau. Fette Frau! Ja. Ich gebe euch nachher Bescheid via Chat, wenn also darf ich loslegen, und jetzt gehe ich schnell zu diesen über und gebe den anderen auch das Thema. Okay. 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 Also gut. Also da rein bauen wir jetzt. Das ist unser Platz, oder? Sieht so aus, ja. Auch noch von mir ein herzliches Willkommen an alle Zuschauer. Wir sind der Strike und der Efeu. Efeus und der Effi. Der Strikey und der Effi. Und wir können euch eigentlich jetzt schon sagen, dass wir das Team sind, wo wir gewinnen. Also eigentlich könnt ihr jetzt auch einfach vorspulen bis etwa zum Schluss und sehen, warum wir gewinnen. Nein, Scheissdreck. Sind natürlich. Ich hoffe jetzt schon darauf, dass der Ephesus da seine ganze Kreativität auspackt, weil ich bin, das weiß man, notorisch unkreativ. Hello! So, Hoi. also die anderen haben ihr ein Thema zum Der Thema Egi. Schweiz und ihr kommt das zweite Thema über und euer Thema zur Schweiz ist Bundeshaus. Oh shit, okay. Ach du Fuck. Und das wäre eigentlich schon alles. Also ich habe diese gesagt, sie haben jetzt schnell eine Minute zum Überlegen. Ich gebe euch die Minute auch noch. Sie haben jetzt ein bisschen mehr zum Überlegen gehabt, aber das ist okay. Und sobald ich nachher in den Chat hineinschreibe, 20 Minuten, oder es geht los, dann sind es 20 Minuten. Okay. Und muss man alles selber bauen oder dürfen wir irgendwelche Ragdolls auch nehmen, um Also wenn es darum gewisse geht, Sachen gewisse darzustellen? Figuren reinzusetzen, hey, ja, du musst jetzt nicht irgendwie 100 Leute bauen, also nein, die kannst du nicht ziehen. Einfach jetzt quasi, also wenn jetzt irgendwie das Thema Doctor Who oder so gewesen wäre, dann ein TARDIS reinspawnen wäre ein bisschen billig. Weißt du, Das oder ist irgendwie klar, ja. bei Enterprise einfach ein Raumschiff reinzuspawnen, das wäre ein bisschen billig. Einfach so. Aber sonst, ja, also wenn ihr jetzt irgendwie das Parlament wollt darstellen, dann ziehen die 200 Leute rein oder so, das ist ja gut. Ich glaube, da hat man eh die Beschränkung, dass man nicht so viel können reinziehen Ja, komm, also, Das kommt noch Jetzt dazu, probieren wir ja. mal etwas. Das kommt dazu. Also, überlegt euch noch kurz, ich gehe noch mal schnell zu diesen, ob die auch noch Fragen haben, und dann legen wir los. Machen wir fette Ich Frau. mache einen Bahnhofhänger. Machen wir einfach ganz viel Pokémon an und machen Pokémon Go. Das wäre auch eine Idee. Scheiße, Mann. Also, was ist noch wichtig? Die Uhr? Ja, Ist doch auch die so Uhr. typisch. Das heisst ja immer, ja, treffen wir uns bei der Uhr. Oder treffen wir uns beim Gruppentreffpunkt. Wir können ja einfach irgendwo da vorne ein bisschen Zeug machen, bis etwa da hin. Ja, warte, was? Bis irgendwie da. Dann haben wir so einen Gell. vorderen Teil, wo Zeug in den Bahnhof reinkommen. Sagen. Und da hinten machen wir Pokémon. Nein, ich habe keine Also, Ahnung, was sollen wir machen? Also, oh fuck, ey. Zürich Bahnhof. Hure Hoffentlich kreativ, ey. bekommen sie Basel Bahnhof oder so. Ah, scheiße, Mann. Also, Zeug habe ich ready. Aber Gleis jetzt aber nicht. Gleis habe ich doch auch schon irgendwo gesehen. So Achterbahngleis gibt es doch irgendwo. Bei Wheels. Wheels, Wheels, Da, Rails, bei Builder. Rails. Ah, hä? Ah, ja! Train Track. Perfekt. Okay, dann tue ich das mal machen. Dann machen So. wir. Also, habt ihr noch Fragen? Die anderen haben auch so Fragen gehabt, wie kann man, soll man, wenn es mit dem Zeug reinspawnen ist, zum Beispiel. Also wenn jetzt zum Beispiel das Thema Enterprise, also Star Trek oder so gewesen wäre, wenn ihr nachher euch ein Enterprise reinziehen, das wäre dann ein bisschen billig. Aber jetzt, ich meine, es wird kaum wahrscheinlich Ja, aber ein du hast Zürich jetzt HB geben. Also Ja, zum aber Beispiel wir ein müssen ja ein Zug, bisschen Zeug rein so. ein Zug reinspawnen, das ist okay. Natürlich. Ah, okay. Also ihr müsst jetzt nicht jeden Zug selber bauen, oder? Aber ja, okay, das hab ich gemerkt, okay. Aber vielleicht, ja, je nachdem, was ihr jetzt vorhabt. Okay, also, ich würde sagen, wir legen mal los, weil diese sind sicher auch schon irgendwie am vor losgehen. Und ich bleibe dann ganz kurz bei uns. Okay. Also, ab jetzt 20 Minuten. Gibt es in einem Tool auch eine Suchfunktion? Ich So, weiß ja, nicht. du kannst links oben kannst du etwas kannst suchen. Genau. Okay. Ja, also gut. Warte schnell. So, wir schnell checken, ob dir klar ist. Ja gut, wir müssen anfangen. Also, im Prinzip, wie sieht es vor dem Parlamentsgebäude eigentlich schon wieder aus? Nationalratssaal. Ich weiß, es ist jetzt wahrscheinlich ziemlich peinlich, aber ich kann sagen, ich habe einen deutschen Hintergrund. Also ich habe einen deutschen Hintergrund, das heißt, ich kann sagen, Ich weiß nicht, wie ein Parlamentsgebäude aussieht von uns. Von dem her. Scheiße. Okay. Okay. Soll ich's? Also wenn du Mühe hast, also ich hätte jetzt gesagt, Google ist nicht erlaubt, aber wenn es wirklich nicht anders geht. Also komm, scheiße einfach. Ich fange jetzt mal an, Nein, etwas ich denke, bauen. es geht so. Okay. Soll ich mal die Grünen machen? Ja, ich würde zuerst mal die Struktur vom Raum machen. Zum Beispiel. Was ist das? Das heißt, Ah. wir müssen einen Kreis haben, wo wir alle Scheiße. rundherum können setzen. Ist das Zeug so klein? Ja, okay. Du siehst manchmal in der Beschreibung, wie gross es ist. So einmal eins oder du musst schnell schauen, ob du etwas Grösseres findest. Oh, das ist schon besser. Das ist schon Mal besser. 4, 8x8. Oh, Oh, das ist ein bisschen sehr gross. Alter! Vielleicht ist das das Richtige. Ja, das ist genau richtig. So. Okay. Das, also zwei, nein, nicht genau, aber ich finde schon etwas Besseres. Jedenfalls, ja, mit dem kann man arbeiten. So, noch schnell schauen. Wenn ihr wollt, kann ich für euch sonst auch irgendwann anbieten, wenn ihr mal etwas zusammen gebastelt habt, dass wir es mal dupet, also mal zwischenspeichert, für den Fall, dass es dann irgendwie verkackt, dass ich es zumindest wieder könnte reinspawnen. Das wäre, glaube ich, noch gut. Auch selber. Die anderen haben sich schon gegenseitig geschlissen. Unglaublich. Also, ich mache es sofort nochmal als Hauptrednerpult. Es gibt auch so ein Hauptrednerpult. Ah, genau. Aber weißt du, Stils. Also, der Rocco braucht Hilfe. Die rutscht mega umeinander. What the fuck? Ich kann nicht mal Gleis setzen. So dumm. Oh shit, ey. Warte, jetzt so. Oh, Okay. Sorry. Warte, Ich muss das mal zusammenkleben. Wie tut man kleben? Mit welchem? Ich weiß aber nicht. Wie kann man chatten? Warte, chatten. Mit dem Finn kann man doch kleben, oder? Vega, komm. Oh. Wie dumm Zeug zusammenkleben. Mit Welt oder mit, was ist es? Oh, mit Weld. Ich habe mit Finn jetzt alles angedruckt. Mit was? Fin. Finn, das ist ja irgendwie etwas anderes. Und Ich warum weiss auch spickt nicht, mir was die ist. Gleise? Okay, well. Wieso? Ich tu's an, schau jetzt. Wupp. So, Oh. jetzt hätte ich das Hast du können mir holen. irgendwie einen Zustand Eis oder so gegeben? Das gibt's manchmal. Warte mal. Oh nein, ich kann es jetzt gar nicht mehr bewegen, weil ich Finn gemacht habe. Ich glaube, das heisst, dass man es nicht mehr bewegen kann. Okay. Das Oh, aber das kann ich bewegen. Also, Really? das ist so ein fixer Punkt. Also wisst ihr was? Ich tue euch schnell das Zeug ein bisschen no-colliden. Dann haben wir ein bisschen weniger. Wow! Ja, tu den Remove. Hoppla. Oh, Sorry. Die Dinger, look! Warte mal. So, removed, sorry. Duplicate. Wie kann ich das jetzt wieder entfinden? So, das ist normal tun da. Den, den ich jetzt getubed habe. Wo bist du? Was weiß ich nicht. What the fuck, normal tun? Was machst denn du? What the Ich hell? habe ihn jetzt aufgenommen. Okay. Es hat mich gerade umgebracht. Okay. Es hätte dich umgebracht, wenn es. Okay. Schau jetzt, ist der normal gemacht? Ja. Gut. Uff. Okay. So, genau, so muss es sein. Okay. Und was ist bei Soll ich dem? dir ein paar. Warte mal. Look. Oh. Das weiß ich auch nicht, was mit denen ist, hey. Dann wir die doch removen, hey. Damn, jetzt muss ich andere nehmen. Nein. Ja, die funktionieren ja. Aber der eine, ich tue dir schnell ein paar Duplikate machen von dem. Wie viel braucht ich? 6, 9. Wie viel habe ich jetzt? Ah, weißt du das? No Collide, Multi. So. Zack, zack, zack. Sind es 9? Also 3, 4, Ich hab's 6, einfach mal 7, gesetzt. 8, noch eine. Nein, ist gut. Okay. Wer Also heißt das schon ist wieder? jetzt Weld. Ja. So. Duplicate. Und ich muss immer das mit Ist dem gut, ist gut, oberen. ist gut, danke. So. Ey! Was machst denn du? Das ist so Ich nehme es komisch, auf, du. siehst du es? Ja. Und dann wollte ich es platzieren. Musst schauen, dass es nicht in den Boden reinsetzt, sondern vielleicht im schlimmsten Fall Ein bisschen oder einfach höher. lässt lackieren dann, ja. Okay. Weil, ja, mit Boden ist es manchmal so ein bisschen so. Irgendwie klebt das nicht zusammen. Ich lasse einfach dazu. Gut. Ich helfe dir sonst ein bisschen kleben dann. Also das ist jetzt die Uhr. Jetzt müssen wir nur noch eine Uhr finden, um noch dran kleben. So. Ja, könntest du sonst mal. Shit, wir hätten sollen einen Timer machen. Hast du einen Timer? Links oben, ich habe einen Timer, ich kann euch sonst sagen. 13 Minuten left. Ja, Oder Watch 13,40. steht nicht. Hat's keine. Clock. Ah, stimmt, Clock. Doch, da hat es ein paar. Mal mal. Ah, Oh, oder was? siehst du die gar nicht? Null Zum Beispiel Result. der Doch, da. doch, ich habe eine. Wow, die ist perfekt. Okay. Gut. Jetzt merke ich, dass 20 Minuten echt knapp sind. Hey. Ja, gell? Aber die hat keinen Zeiger bei mir. Ah, egal. Egal. Hat sie bei dir einen Zeiger? Ja, tu ich jetzt Ich einfach. schaue mal schnell, vielleicht habe ich Digga, haben die etwas. anderen etwas ähnliches? Oh, leck. Haben die anderen etwas Ähnliches? Halt auch Thema Schweiz, Aha, okay. aber sonst. Ich habe es gemeint, ähnlich wie mir, weißt Ja, das ist ähnlich. du. Ja, keine Das ist Ahnung. ähnlich, oder? Vielleicht hast du das Verkehrshaus gesagt. Weiß doch nicht. Also ich könnte jetzt nicht zum Beispiel Christoph Blocher oder so. Das nicht. Ja, schade. So. Wäre ich enttäuscht gewesen, hättest du es Aber, uns nicht gegeben. Ist so, gell? So, gang jetzt. Also, gehe ich wieder. Easy. Also da vorne drauf ist jetzt so ein hoher Präsisitz für den Oberchef. Hey, das zerstört. Ah, nein. Das zerstört wieder die Positionierung vom anderen. Wie kann man das fixieren? Freezen irgendwie? Rechts. Ah, krasses Siech! Geil! Yeah, it's wooden! Grüezi, ja. Hoi! Sollte perfekt sein, oder? Oh. Ja. Oh. Hey, der hure Stu. Du mit Shift? Dann kannst du sie ein bisschen. So. So. Oh. Oh. Nein, jetzt ist es wieder umgekehrt. Ja. Oh, ah, sorry, das Ah, bin ich nein, gewesen, das jetzt bin ich hast gewesen. Das bin ich gewesen. Au! Kommt und schließt uns wieder den ganzen Ich Shit. helfe ein bisschen Stelle aufstellen, verwirren wir. So. Hey. Oh. Bin ich jetzt? Nein. Ja, weißt du, das müsst ihr wahrscheinlich. Nein. Ah, sorry. Wir müssen den Dings mal schnell anleimen. Warte schnell, jetzt ist wieder nicht in der Mitte. Ist nicht in der Mehr nach Mitte. links. Links. Ja, so ist gut. Nein, das ist zu viel. Vorher ist gut gewesen. Okay, also, dann wir das schnell am Boden leimen mit Welt. Ja, ey. Also warte, So. jetzt bist du es gegangen. Ich mach Welt und dann musst du am Boden zuerst schiessen, oder was? Ja, einfach die zwei Sachen, die du miteinander willst verbinden. Das sollte es eigentlich gegangen sein. Ich habe es, glaube ich, auch gemacht. Jetzt halt noch die ganzen huren Stühle. Ja, das hebt es zumindest. Nein, hörst du bitte, bevor es irgendwie in die Luft fliegt. Oh. Nein, Oh. nein, ich glaub's Ah, nicht. du drückst. Aha. Welt heisst, dass es nicht fix, wirklich fix ist, aber wenn du quasi einfach mit Gewalt etwas runterdrückst. Nein! Oh, das war ein Z gewesen. Ja. Nein! What happens? Nein, ich kann. Das gibt's nicht. Alles löschen. Alles von vorne. Tabula rasa. Was ist das? Ich weiß gar nicht, was heißt Geländer auf Englisch? Hey, ich bin so schlecht geworden in den letzten paar Wochen. Geländer. Geländer! Suchen wir mal nach Geländer. Jetzt schau, jetzt macht's. Ja! Das ist doch einfach nur behindert.